Nein, Kriemhild, nein. So wahr ich Etzel bin. So ist es nicht gemeint. Solange er unter meinem Dach verweilt, wird ihm kein Haar gekrümmt. Ja, könnte ich ihn durch bloße Wünsche töten, wäre er sicher. Was soll noch heilig sein, wenn nicht der Gast? Man hält mich für den Brecher und Verächter von Brauch und Sitte, für den Hüter nicht. Und wundert sich noch immer, wenn ein Bote von mir wiederkommt, dass er mit mir gesprochen hat und doch nicht Arm und Bein verlor. Man sieht mich, wie ich war, nicht wie ich bin. Ich ritt einmal das Ross, von dem dir nachts in dem gekrümmten, funkelnden Kometen am Himmel jetzt der Schweif entgegenblitzt. Im Sturme trug es mich dahin. Ich blies die Throne um, zerschlug die Königreiche, nahm die Könige an Stricken mit. So kam ich, alles vor mir niederwerfend und mit der Asche einer Welt bedeckt nach Rom, wo euer hoher Priester thront. Den hatte ich bis zuletzt mir aufgespart. Ich wollte ihn samt der Schar von Königen in seinem eigenen Tempel niederhauen und durch dies Zorngericht an allen Häuptern der Völker durch dieselbe Hand vollstreckt zu zeigen, dass ich Herr der Herren sei und mit dem Blute mir die Stirn zu salben, wozu ein jeder seinen Tropfen gab. Verwandelt hat mich ein Gesicht furchtbarer Art, das mich von Rom vertrieb. Ich darf es keinem sagen, doch es hat mich so getroffen, dass ich um den Segen des Kreises flehte, welchem ich den Tod geschworen hatte, und mich glücklich pries, den Fuß zu küssen, der den Heiligen trug. Doch löse ich den Eid. Mein Ross steht immer noch gesattelt da, du weißt es. Es ist schon halb zum Stall heraus. Und wenn sich's wieder wandte und den Kopf in Wolken tief versteckte, so geschah's aus Mitleid und Erbarmen mit der Welt, die schon sein bloßer Schweif mit Schrecken füllt. Denn seine Augen zünden Städte an, aus seinen Nüstern dampfen Pest und Tod. Und wenn die Erde seine Hufen fühlt, so zittert sie und hört zu Zeugen auf. Sobald ich winke, ist es wieder unten. Und gern besteig ich's in gerechter Sache zum zweiten Mal und führe Krieg für dich. Ich will dich rächen an den Deinigen für all dein Leid. Und hätte es längst getan, hättest du dich mir vertraut. Nur müssen sie in vollem Frieden erst geschieden sein. Sie glaubten sich verraten. Ich muss ihnen zeigen, dass sie es nicht sind. In dieser letzten Nacht geschah gar viel, was ich nicht loben kann und sie entschuldigt. Sonst verlass dich drauf. Wie ich die Pflichten eines Wirtes kenne, so kenne ich die des Gastes auch. Und wer den Spinnwebsfaden, der uns alle bindet, wenn wir das Haus betreten, frech zerreißt, der trägt die Eisenkette, ehe er es denkt. Sei unbesorgt und harre ruhig aus. Ich bringe dir für jeden Becher Wein, den sie hier trinken, eine Kanne Blut. Wenn ich auch jetzt die Mücken für sie klatsche. Nur duld ich nicht Verrat und Hinterlist.